das Wochenende, wo Jahres Hauptprogramm war. Da war ja das Hauptprogramm. Da haben die mir eine SMS geschrieben, wo ich dann will. Ich hab zurückgeschrieben, fragt dann noch eine Runde. Was willst du denn noch, Leute? Ich denn zu dem Trichter kommen könnte. Ich wüsste genau, dass das an ist. Was ich hab abgesagt. Außerdem geht meine Familie wesentlich mehr vor. Ja, aber du wackelst. Hey, du wackelst. Oh. Nicht Jörg, was überlegt man denn genau? Wenn Melli jetzt Kind kriegt, wo bist du denn? Sitzt du auf der Versammlung? Was? Aha. Und da habe ich dann gesagt, ist der was? Bin auf die Nachlese gegangen, ne? Das war dann auch gleichzeitig Weihnachtsfeier. Hingegangen, habe mir die Versammlung angehört, habe mich bei einem entschuldigt auf dem Kirmesteam, habe gesagt, das haben wir zusammen geklärt. Und dann hat der Jörg gesagt, das finde ich in Ordnung, das könnte manch andere sich eine Scheibe von abschneiden. Weil wir sind jetzt gegangen, haben uns an den Tisch gesetzt, haben ein paar Bier zusammen getrunken und haben das geklärt. Jetzt haben wir das aus der Welt geschafft. Ja? So, damit meine ich, uns nochmal dran zu kriegen auf der Nachlese. Ne? Das bevor irgendwas kann. Ja. Uwe. Da sind sie in Kroatien hingegangen, haben gesagt, jetzt reicht es. Einen, der nebenan reicht. Was machst du denn? Ja, was sind die Wasserspiele? Ich habe dann halt mit dem Jörg bei der Nachlese gesagt, Jörg, es tut mir leid, aber ich brauche 100 Geld. Habe ihm meinen Brief so hingelegt, ich wollte zur Weihnachtsfeier bleibe ich aus, damit wir uns zu tun haben und bin weg. Da hat der Jörg den Umschlag aufgemacht, hat mir eine SMS geschrieben, ich verstehe das. Und dann war die Sache gut. Innerhalb von 2 Minuten fix und fertig von einem Motorradfahren, wo wir gleich danach die Woche zu nehmen. Nachmittagsfitness, schweste. 2 Minuten war er weg. Ich hab da auch jetzt Ich sag mal, Meister, Aschländer, und wenn ich im April meinen Meister habe. Ja, ne?